Am 9. Juni erhielt der Zippendorfer Strand zum 13. Mal die international anerkannte Auszeichnung Blaue Flagge. Gehisst wurde sie von Oberbürgermeister Dr. Rico Wadenschier und der Ministerin für Soziales, Gesundheit und Sport Stefanie Drese. Das Abzeichen bezeugt einen besonders gepflegten Strand. Außerdem schneidet die Wasserqualität als ausgezeichnet ab. Die Qualität des Strandes wird durch Mitarbeiter des SDS und der DRK Wasserwacht erhalten.